Für viele Leute ist Faltestag nicht mehr ein kommerziellen Tag. Andere Leute machen aber noch bei der Tradition mit, so den LGE, mit großem Succès. Wenn ihr es Valentinstag? 14. Februar. 14. Februar? Ich meine den 14. Februar. Freut ihr schon auf den Tag? Ja, nicht wirklich, weil dann immer so viel Tralala rundherum abgefahren wird und ich denke, dass das nicht unbedingt muss sein. Nicht so. Für mich ist das ein normaler Tag. Ja. Für mich ja. Ich freue mich noch nicht wirklich. Ich freue mich für die, die an einer Beziehung sind. Aber ich noch nicht. Ich bin kein Freund. Verschenkt ihr etwas an den speziellen Tag? Nein, das stimmt. Ja. Wir gehen am Restaurant, dann kriegt er einen kleinen Kado. Wie alle Jahre. Ja, Blumen und Geschenke. Ich meine, ich schenke keinem so etwas, aber höchstwahrscheinlich verschenken Eltern sich etwas oder so. Fand das wichtig, einem etwas für Valentinstag zu schenken? Nein, muss ich nicht schenken, um zu beweisen, dass ich nicht Geld. Ich denke nicht, dass es wichtig ist, etwas zu verschenken, außer du einfach eine Zeit zu uns verbringst. Ich fand, muss ich nicht unbedingt etwas schenken, für zu beweisen, dass ich nicht gerne. Nachdem wir an der Ulzestraße Leute zum Thema Faltestag befragt haben, sind wir auf Schöffling an eine Blumenboutique gegangen, für ihnen ein paar Fragen über diesen speziellen Tag zu stellen. Wie viele Rosen wurden bei Ihnen dieses Jahr bestellt? Und Ihrer Meinung nach Tendenz steigend oder sinkend? Dieses Jahr waren es ca. 500 geschätzt. Die Tendenz ist sehr wohl steigend, was daran liegt, dass wir über die Plattform Facebook relativ viel Kundenzuwachs bekommen haben. Handelt es sich beim Großteil der am Valentinstag verkauften Blumen um Rosen oder werden auch andere Blumenarten verkauft? Also der Großteil sind definitiv Rosen, besonders die klassische rote Rose. Wir verkaufen aber auch natürlich andere Sorten Blumen. Wie man hier sieht, sind nicht alles rote Rosen. Wir haben hier zum Beispiel Levkoin oder Ranunkel, die wir dann meistens aber in Kombination in Bouquets verarbeiten. Was noch dabei gekommen ist, sind stabilisierte Rosen. Die gibt es schon seit längerem, aber die haben erst seit neuestem so ihre Hochphase im Trend erreicht. Also die werden wir auch ganz oft gefragt. Viele nehmen sich eine Rose mit, manche auch 3 oder 5, ist meist eine ungerade Zahl. Es gab auch schon Fälle, dass jemand ein Bouquet mit 50 Rosen bestellt hat. Kann auch vorkommen. Also da gibt es gar keinen Leitfaden in der Hinsicht. Gibt es an den Tagen vor Valentinstag oder an Valentinstag selber einen großen Andrang in Ihrem Geschäft? Also kurz vorher gibt es einen Andrang. Also bezieht sich so auf 2 bis 3 Tage vor Valentin. Es liegt zum einen daran, dass manche vorbeikommen wollen, erstmal um zu schmökern, um sich ein bisschen inspirieren zu lassen, um zu schauen, was wir so an verschiedenen Sachen da haben. Und zum anderen bestellen manche schon mal vor, damit sie nachher nicht so lange warten müssen am Tag selbst. Und dann gibt es auch den Punkt, dass man zum Beispiel andere Sachen außer Schnittblumen schon ein paar Tage vorher schon mitnehmen kann, weil die sich halt eben halten, wie zum Beispiel die stabilisierten Rosen beispielsweise. Ist Valentinstag noch das Fest der Liebe oder wird es zu viel kommerzialisiert? Das ist wirklich eine berechtigte Frage, ganz klar. Wir machen jedoch sehr oft die Erfahrung, dass der Großteil der Kunden, der zu uns kommt, gerne zu uns kommt, um seinem Liebsten eine Freude zu machen. Also das können wir schon ganz klar erkennen. Wie alle Jahres gehen am LGE den 14. Februar Rosen und Karten, die die Schüler ihre Matschüler gekauft haben, verschenkt.
A weil deis als Ulzech-Kanal interessiert huet, wie der doof lebt, wo mir die Schülerkomitee dabei begleet. Also du hast ja ein rauskriegt, ne? Hast du eine Idee, von wem du kennst ihn? Ich habe gar keine Ahnung. Vom Liam. Boah, ich habe gar keine Ahnung. Ich hoffe nicht, dass der Philipp war. Ich habe keine Ahnung. Bist du froh, dass du einen gekriegt hast? Also, ich habe mich nicht erwartet. Ich bin zufrieden. Aber ja, sicher das. Ja, aber ich konnte bislang noch nie ein. Also, ja, das ist eine gute Aufwechslung. Ja. Wie viele Rosen goufen an das Jahr bestellt? Also das Jahr goufen plus minus 310 Rosen bestellt. Goufen dann mehr Rosen bestellt wie letztes Jahr? Ja, das Jahr waren 100 Rosen mehr. Letztes Jahr hatten wir da 200 und ja, das Jahr 300. Großer Succès. War das dann überhaupt das schwer so in dem Ganzen? Also mal sicher die Rosen von Blumenboutique bis dahin zu transportieren. Und dabei könnten auch die Organisation, also zu wissen, wer in Klasse hat Prüfung oder wen es bei einem soll. Und ja, das hält die ganze Tag Zeit. Möchte der doch Spaß, die Rosen auszudehnen? Das ist immer witzig, die Reaktionen von den Leuten zu sehen. Ja, das flott mir Spaß.